So, grüßt eink Leit. Schee, dass dere Woch aa widder bei mir vorbeischaut. Ja, was hat's dere Woch widder bei mir geben? Ich hab an alten Bundeswehrkameraden wiedergefunden, beziehungsweise er mich noch 23 Jahren. Und wisst ihr, wo mich der gefunden hat? Auf TikTok. Also, TikTok verbindet. Dann haben wir noch eine Geburtstagsüberraschung für e Freundin gehat. Die hat sich aa total gefreut, ist super gelungen. Schaut es euch an. Ansonsten hab ich meine Videos nur e Kleinigkeit verändert, vielleicht fällt's euch auf. Aber mehr dazu am Ende vom Video. Also, habt viel Spaß dabei. Bis später. So, guten Morgen, Leit. Ich mach mich jetzt einmal auf den Weg zum Schwyzer Stammtisch nach Waldkirchen zu de Boscheißer, so wie sie sagen selber da. Und ja, treffe ich im Chaos in Wick. Schauen wir mal, ob sie mich anfühlen oder nicht. Also, bis später. Mein Traum als kleiner Bub war schon immer, dass ich Lehrer wir. Dann hab ich mir meinen Traum erfüllt. Jetzt bin ich Lehrer. Mülltonnenentleerer. So, liebe Leit, ich bin wieder mal auf Tour und zwar geht's heit zu einem alten Bundeswehrkameraden, den ich schon 23 Jahre nicht mehr gesehen hab. Zum Zauner Christian, den werd ich heit einmal besuchen. Ich glaub, da haben wir ein bissel was zum Verzählen und auch ein bissel was zum Trinken, weil sonst haben wir ja bei der Bundeswehr auch nicht gemacht. Und im Anschluss geht's weiter. Da haben wir eine kleine Überraschung geplant, die Bina und ich. Und zwar besuchen wir die Lisa. Da hab ich ein Lokal reserviert. Da gehen wir heute Abend essen. Und zwar hat die Lisa heute Geburtstag. Und es war gar nicht einmal so einfach, das alles so geheim zu halten mit den verschiedenen WhatsApp-Gruppen und Pipapo oder live gehen, dass sich da keiner verplappert. Du, schau, die möcht uns anrufen, die Lisa. Jetzt halt dann kurz. Ich weiß nicht, vielleicht möcht sie kontrollieren, ob du wirklich beim Zauner bist, weil nicht, dass er Vorahnung hat. Und du sollst keine Sprachnachrichten schicken, weil man hört, dass du im Auto bist, Grutzinesen. Aber ich glaub, das wird eine Riesenüberraschung für sie, weil damit rechnet sie nicht. Sie feiert auch nicht so eine große, geht halt mit der Bina essen. Sie weiß gar nicht, dass ich das Lokal gebucht hab. Und so, und ich glaub, die freut sich recht. Also bleibt dran, weil das blöde Gesicht, das blendet euch dann bestimmt auch in ein paar Videos. In 300 Metern. Also, pfiat eich. Jetzt muss ich abbiegen. So, das ist jetzt dann mein alter Barracks-Kollege und wir werden uns jetzt da gut gehen lassen ein paar Stunden. Gell? Genau. So, jetzt sind sie da, Buam. Ja, schaut her. Ja, da lauter Brave. Ja, und da ist der Oberhund. Herr Wirt, sind bei Ihnen immer so viele Fliegen herinnen? Das ist ja zum Kotzen. Boah. Naja, Nur während der Essenszeiten. Sonst sind sie immer am Scheißhaus draußen. Sind schon immer so empfindlich, die Preise. Ah, wo tun sie denn wieder hin, die Bauern? Ich glaub, ich hab schon 50 überholt. Vorbei war wieder Sonderangebot. Vierte Buben, bitte, jawohl, auf geht's, Freibahn für Schauer. Juhu. So, die Bina und ich sind jetzt da und warten auf die Lisas Überraschung. Die wird blöd schauen. Und wie? Die weiß von nichts. Null und nante. Zauners haben auch super mitgespielt. Die Bestellung ist hier. Ich hätte eine Bestellung bestellt. Was hat das jetzt meist? Ich hab ihm die Packung da hinten rum. Ich weiß nicht, ob das geschaukelt ist. Da ist der Parkplatz, schau. Wir sind nicht hier, müssen wir das Bier hier haben. Musst du bitte absagen, wir haben eine neue Band. Die haben gezahlt. Die passen nicht in ihr Ding. Ist ja wurscht, aber die haben ja gezahlt, die machen 16-Jährige. Ja, schau her, da geht immer der Wind. Gott, wie schaust denn du aus? Ich bin die ganze Woche schon auf Wohnungssuche. Was für eine Wohnung suchst denn? Die meine. Denke, Handy weg, sonst ist sie. Du bist jetzt live. Wir wissen nicht, wo wir sind. Da. Aber fall nicht um. Es ist noch keiner da. Ja, hollari, hollaro. Das ist wurscht. Jetzt ist es richtig. Bleib dran, wir empfehlen weitere Abonnenten, dein Video anzusehen. Merci. Purzel. Purzel, hab ich dir. Purzel, servus. Servus. Wieder nichts mit Tegernsee. Wieder Chiemsee. Daniel Steinberger. Prost. Ich muss ja alles vorlesen. Zauner, hab ich dir. 32. Schau mal, der Zauner. Zauner, die meiner. Lot's nei, Frau, ja. Seit 15 Sekunden. Da, dort nei, ja, das Zauner, schick Anfrage. Zauner, Zauner. Zieht daheim da und komm ins Live. Kannst du knackert bleiben. Mei, bis ich wieder aufgestanden bin, aber ich mach, mei. So. Bei uns schaut's immer gut aus. Ich denk, der Adi Bös ist auch da. Adi, Andrea, grüß dich, Frau Kohl, da ist er, der Zauner. Er schwitzt schon. Ach, schwitzen ist kein Ausdruck. Ja, Freitag der, boah, leck, voll an die Augenbrauen. Ei, boah, was für ein Ich hab Freitag, das, ja, das, wenn ich vorher gewusst hätte, wär ich gar nicht gekommen. Rockefeller, die darf ich ja nicht verdecken. Alles gut. Es schaut aus wie ich suche, aber dabei. Schau mal hier, wie viel Leister, ja. Leister, ja. Wie viel, schau mal. Was siehst du überhaupt für Muckern? Servus. Überall spüren. Schau, das sind schon von den Preisen gewohnt, das Auto. Das nächste Mal nehmen wir jetzt mit dem Ella. Ich hätte, glaub ich, am Meniskus, Meniskus rechts rein, ja. Grüß dich. Hey, danke nochmal für die Brotzeit. Ja. Bitte. Wir haben Licht. Wir haben heute drei Getränke genommen. Ich hab gesagt, aber wie viel möchtest du denn heute saufen? Jetzt eins ist Wellbrocher, eins ist 33er. Jetzt trinke ich doch das Bier noch. Jetzt trinke ich. Der, wenn Alkohol sieht, das seh ich dann dort. Ohne trinken, ohne trinken. Vorher hat er noch gesagt, nein, nein, also das Bier mag ich jetzt nimmer. Ja. Ich hab alles im Auto vergessen, weil sie so gestresst haben. Weil wir haben wieder keinen Schnaps. Schau, hast wieder nicht vorgesorgt. Sambuca. Oh, mei, hör auf. Ich wollt einen trinken mit C. Mit C. Nix. Nix. Also, Prost. Auf euch. Auf euch. Prost. Prost. Auf die Lisa. Auf die Geburtstagskind. Ich sauf meinen nicht recht. Ich sauf mein Wasser. Ja, ich weiß ja nicht, was du da drin hast. Da kann man gleich, mit dem Wodka schmeckt man nicht so schnell aus. Aus Fanta. Ja, was machst denn du da? Hä? Rieselmacher. Streugut. Ich denk, in ein, zwei Wochen haben wir wieder überfrierende Nässe bei uns im Bayerischen Wald. Oder? Prost, das ist das Scheißarbeit da in deinem Stabruh. Ein Hund auch noch da. Und das zwei Liebe. Die sind drin. Drin. Sollen wir's mal holen? Ja, weil's ja nicht so blöd ist. Bei der Gelegenheit kannst du mir einen Gin Tonic geben. Ah, du Arschloch. Jetzt. Du hast uns auch erwischt. Ja. Ja, du. Ja. Wir gehen jetzt dann ins Bett, ins Zelt. Also. Ja. Servus, pfiat euch. Hey, danke, Christian. Servus. Du druckst jetzt auf Pause. Ja, das kann man üben wieder. Nein, weil ich seh eh nix. Dieser druckt einmal hin, bitte. Servus, habe die Ehre. Ja, super, es hat so nur weil du. Dankeschön. Ja, ist euch aufgefallen, was sich geändert haben, meine Videos? Hä? Also genau, der Ablauf ist ein bissel anders geworden. Die Sketche kommen jetzt mitten unter dem Vlog, immer so als kleiner Auflockerer, damit's nicht ganz so langweilig ist. Ich weiß nicht, was halt's ihr davon? Ist's euch so lieber oder so, wie ich's früher gemacht hab? Soll ich das so lassen? Schreibt es einfach mal in die Kommentare, was eure Meinung ist. So, als kleine Vorschau für nächste Woche haben wir nu, ich bekomm mal Besuch von ein paar Freundinnen. Wir machen mal Schifferlfahrt und so, aber dazu mehr im nächsten Vlog nächste Woche. Entschuldigung möchte ich nochmal sagen für die schlechte Bildqualität vom Live am Chiemsee. Da war die Internetverbindung nicht ganz so gut. Jetzt gibt's natürlich nur einen Sketch, weil ich hab mal die Arbeit wieder begonnen heute und der Sketch passt einfach recht gut zum Arbeitsbeginn nach dem Urlaub. Also, schaut's euch noch an und ansonsten wünsch ich euch nur, bleibt gesund, lacht. Danke fürs Zuschauen. Enker Christian von Comedy im Wald, weil's im Wald an jedem gefällt. Pfiat euch! Alexa, ich muss morgen wieder in die Arbeit. Was soll ich tun? Ruf an und sag ihnen, sie sollen dich am Arsch lecken, Christian, oder sag, du bist besoffen, das glauben sie dir sofort. Gute Idee, mach ich. Danke, Alexa.